Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Spiel mehr Apps und Games. Wir werden heute gemeinsam wieder Tooth Fairy Horse Caring spielen oder auf Deutsch die Zahnfee Einhornpflege. So habe ich das jetzt einfach mal genannt. Ist nicht wortwörtlich übersetzt, aber so ungefähr. Welcome to Tooth Fairy Horse Caring. So, ich weiß gar nicht, wo wir letztes Mal stehen geblieben sind, aber es gab auf jeden Fall schon eine Kutsche. He loves playing outside, but always gets so messy. Where have you been, little one? Das haben wir meiner Meinung nach auch schon gemacht. Ich steige jetzt trotzdem nochmal hier ein. Für diejenigen, die es nicht gesehen haben, erstmal kommen die ganzen Kletten weg. Und dann müssen wir unser Pferd natürlich auch bürsten. Use the brush to clean the dirt. Hat auf jeden Fall eine interessante Mähne in so einem Orange-Aprikot. Also ich muss das langsamer machen, ansonsten merkt das die App nicht. Jetzt wird das Pferd nochmal von oben bis unten schamponiert. Use the water hose again to wash off the soap. Dann trocken rubbeln. Quick, Horsey is wet. She could catch a cold. Use the towel to dry her hair. Now, let's brush the hair to make it shiny again. Jetzt wird die Mähne gebürstet. Und unser Pferd ist wieder picobello sauber. Zusätzlich gibt es noch ein bisschen Parfüm, damit das Pferd auch gut riecht. Pferde riechen nun mal nach Pferd, so ist das nun mal. Und weil es ein kleines Pferdchen ist, gibt es jetzt noch eine Nuckelflasche. Ein Fohlen ist das. Hier haben wir unser Einhorn, das haben wir auf jeden Fall beim letzten Mal auch schon gesäubert. Dann kommt die Bürste wieder zum Einsatz. Dann der Schwamm, um das ganze Pferd oder Einhorn einzuschäumen. Und wir spritzen das Pferd dann mit dem Gartenschlauch ab. Und rubbeln das Einhorn trocken, damit es sich nicht erkältet. Jetzt ist es trocken, sauber und auch happy. Wir haben jetzt hier noch eine Bürste, um die Mähne zu bürsten. Und wir können zaubern, sodass das Einhorn dann eine Regenbogenmähne bekommt. Das habt ihr, glaube ich, im letzten Video auch schon gesehen. Aber wie gesagt, ich mache das jetzt einfach nochmal, damit diejenigen das auch sehen, die das verpasst haben. Hier im zweiten Teil von der Zahnfee-Einhornpflege. Ein bisschen Parfüm noch. Und ich glaube, das Einhorn mag den Geruch. Hat gerade an sich selbst geschnuppert. Jetzt können wir ein Kleid auswählen. Fairy needs a festive outfit. Let's help her out. Trace the outline. Achso, jetzt müssen wir quasi das Outfit erstmal zeichnen, schneiden. Cut out the shape. Achso, da oben. Immer das, was vorgegeben ist. Ich wollte schon was anderes machen. Und jetzt können wir noch eine Farbe auswählen. Ich mache das jetzt mal komplett blau oder türkis. So.
Und weiter geht's mit dem Rock. Da nehme ich mal diesen hier. Der sieht echt interessant aus. Als wenn der aus Federn besteht. Cut out the shape. Pick a color. Das mache ich aber jetzt mal bunt. Gar nicht so einfach da zu treffen. Deshalb male ich jetzt nicht jede Feder in einer anderen Farbe, sondern dass sich das auch so ein bisschen überlappt. So. Sieht auf jeden Fall interessant aus. Choose an accessory for her hair. Jetzt gibt es noch so ein Haarband oder ein Haarteil. Bei mir ist das so eine Art Blume. Das Ganze muss wieder mal ausgeschnitten werden. Und das mache ich. Pink. So. Ich finde das Outfit auf jeden Fall cool. So, wir gehen mal zu Level 7. Das haben wir jetzt schon gemacht. Ich glaube, wir haben alles schon gemacht. Können wir nicht noch zum Ball fahren? Oder kommt das erst in einer Vollversion? Das kann natürlich sein. Also wir sind eigentlich das komplette Spiel durchlaufen, zumindest im vorherigen Video. Wir haben verschiedene Pferde, Fohlen und auch Einhörner gepflegt, gewaschen, geputzt, was auch immer, haben dann die Kutsche gestaltet und jetzt auch die Zahnfee. Deshalb sind wir jetzt am Ende unseres Videos angekommen. Wenn es euch gefallen hat, Daumen nach oben. Wenn ihr es noch nicht gemacht habt, abonniert natürlich gerne den Kanal. Und damit ihr kein Video verpasst, einfach auf das kleine Glöckchen. Bis zum nächsten Mal. Ciao!